Ich glaab, des Tor hab ma schun aufgemacht, oder? Un dann war noch do die Pfade der Schatten. Alter, wer bläht do rum? Wie düst do unten eini. Hey Mann, weg do. Wir haben doch kee Zeit zum Kuscheln mit den Zombies. Pass auf, Level 5. Du glaabst des aa? Die unverschämten Zombies. Ich hab's. Des war Level 7. Des war Level 4. Lecker, do sin ma. Un do hinten war Level 5. Des heißt, wir laufen jetzt do hinten. Und tiefer noch führen die Verflechtungen des düsteren Mysteriums. Die Liebe, die ich jedem Leben gegenüber hegte, sollte ihren Platz an diesem Ort behaupten. Gefangen in einer fauligen Zelle, von Narren heimgesucht, gekettet an die Hölle. Und tiefer noch finde ich eine gewaltige dunkle Liebe, tief drinnen im dunkel pochenden Herzen des Asyls. Nicht meine Liebe, nicht mir steht diese Liebe zu, denn pervertiert ist die Reinheit dieses Edleren. Und ich sollte mein Nicht-Lebendes, Nicht-Totes Sein darniederlegen, um die Welt von der Tyrannei des Schreckens zu befreien. Ja, ich sag emol, jetzt kemmen dann die Käfigpfade. So, do hätt ma Trommeln. Aber do geht noch nix. Energy brauchen ma nimmer, gell? Oh, hallo. Diese fauligen Leichen. Okay, Mikey, was sagst denn? Thomas, Junge. Un jetzt müsst dann bald der Maschinenblock kommen, oder? Kann des sei? Ja, die Damen oder Herren. Ab damit. Pass auf, mit dem Seil komm ich do um. Selbstverständlich. So, do wartet schun der Zug auf mich. Komm gleich. Durch jetzt. Aha. Der Hakentyp. Der gscherte Hund. Und ich hör e Seele pochen. Okay. Sag ich mir, der hat die Bruder. Ich hab's. Die dunklen Seelen gehören mir. So, das dürft jetzt Seele Nummer 22 gewesen sein. So, was gibt's denn da hinten? Da kenne mer, also, kenne mer später abremmen. Ja, wir brauchen nämlich eine spezielle Waffen. Ja gut, ich darf mal sagen, wir fahren mit der Bimmelbahn. Ja, das so mal, ja. Der wird es, ich hab keine Fahrkarten. Pass auf, der Key. Da ist er. Abfahrt. Okay, Leute, Endstation. Ich darf mal sagen, das sind die Käfigpfade. Aha, das. Hier entlang, Mikey! Dort, dort ist Bahnsteigpersonal. Also, mir klappt das auch. Willst du brennen? So, oder? Irgendwann einmal. Okay, Mona. Da gibt die nächste Seilbahn. Da kenne mer hintergehen und da oben gibt den ersten Wunschspreizer. Ich hab's. Gibt nur einen. Oh Gott. Die dumme Sau mit der Kettensaag. Ja, Bruder, was sagst du denn? Aha. Ah, die Macht der dunklen Seelen. Ich gebe mich ihr hin. Hey, du hier, Level 5. Da bist du nicht gegangen. Die dumme Sau springt da rum, du. Das ist das Hirn. Oh Gott. Trifft die gut. Ja gut, aus, weg. Im Grunde bin ich grad schon auf die Opfergaben, gell? Wenn wir hier rüberten. So, do kimm i doch. Ui. So, hier doch, ha? Bruder. Oh Gott, nieder hier. Der Typ mit der Knotte, Mann. So, den verhorz mer. Do pocht do irgendwo eine Seel, oder? Wo is denn? Über mir. Do drüben seh ich das. Do is allerdings e bissel Jump'n'Run angesagt. Wart emol. Die Käfigpfade. Do gibt's insgesamt 11 Seelen. Wo spricht denn do hinten? Oh Gott, was do los is. Feinde in jede Ecken. Ich hab's. So, der hat sich verabschiedet. Das war der Typ mit der Kettensaag. Ja, Mann. Brenne. So, do drüben zappelt die Seele. Mer müsst grad weitergehn. Die dunklen Seelen gehören mir. Jawohl. Merk das. Wenn's weitergeht, sin mer gleich um auf Level 6. Alter, do war zu, wart emol. Andere Richtung. Do rum war aa noch was. Oh, das war gut. Dieses Schwein. Muss das sein? Sei Schnittel hat er dabei, die dumme Sau. Pass auf, do muss ich. Ich glaab, do muss ich klettern. Wie en Wahnsinniger. Dafür muss allerdings der Käfig rum sei. Mikey, Gas geben. Pass auf, un do misse die auf die Plattform gehen, in de Mitten. Ja, na, stimmt das. Okay. Die dunklen Seelen gehören mir. Jawohl. So, un jetzt laaf ich. Wo laaf ich do aus, oder? Ich glaab, do sin mer fertig. Fürs Erste. Wart einmal. Wir könnten ein bissel abgehen.